Ich bin zu Hause zwischen Tag und Traum, Dort, wo die Kinder schläfern, heiß vom Hetzen, Dort, wo die Alten sich zu Abend setzen Und Herde glühen und hellen ihren Raum. Ich bin zu Hause zwischen Tag und Traum, Dort, wo die Abendglocken klar verlangen Und Mädchen vom verhallenden Befangen Sich müde stützen auf den Brunnensaum. Und eine Linde ist mein Lieblingsbaum, Und alle Sommer, welche in ihr schweigen, Rühren sich wieder in den tausend Zweigen Und wachen wieder zwischen Tag und Traum. Und das ist ein guter Erneuer und der Geist Und das ist ein guter Erneuer. Vielen Dank.